Eine neue Angst geht um in Deutschland. Genauer gesagt unter Deutschlands Sparern. Nämlich die Angst vor der Einführung von Minuszinsen, Strafzinsen, Negativzinsen, Verwahrentgelten, egal wie man es nennen will. Es sind synonyme Begriffe für ein und dieselbe Sache. Was aber genau sind Strafzinsen und warum sollen diese jetzt eingeführt werden? Dazu jetzt mein neues Video. Seit geraumer Zeit häufen sich die Meldungen, dass künftig auch Privatanleger für ihre Einlagen etwas bezahlen müssen, anstatt wie früher üblich etwas zu bekommen, nämlich den Guthabenzins. Bislang waren nur vereinzelt Großanleger betroffen, die für ihre Einlagen bei Kreditinstituten etwas zahlen mussten. Nun also werden oder sollen auch die Privatanleger zur Kasse gebeten werden. Eigentlich eine unwirkliche Situation in einem Land, in dem uns jahrzehntelang eingehämmert wurde, Sparen lohnt sich. Spare in der Zeit, dann hast du in der Not, hieß es früher. Und diesen Spruch haben mir meine Eltern auch immer wieder mit auf den Weg gegeben. Ich erinnere mich noch gut an meine Kindheit, als die Sparkasse in die Schulen kam und dort die Spardose leerte. Und als Belohnung bekam man dann ein Plüschtier oder Buntmalstifte geschenkt. So wusste ich schon als Kind, Sparen lohnt sich. Und der Weltspartag galt ja lange Zeit als der höchste Feiertag für Sparer. Und ich erinnere mich noch gut an meine Anfänge bei der Sparkasse. Zum Jahresanfang bildeten sich lange Schlangen vor den Schaltern und die Sparer ließen sich die Zinsen auf dem Sparbuch gutschreiben und verließen dann mit einem strahlenden Gesicht wieder die Bank. Und das soll jetzt alles vorbei sein. Der Sparer soll jetzt drauf zahlen. Das ist eigentlich ein Tabubruch. Ich erkläre das mal an einem einfachen Beispiel. Unterstellt, wir haben eine Anlage von 10.000 Euro. Jetzt erstmal egal, ob auf dem Sparbuch oder auf dem Tagesgeld. Wenn ich dafür Minuszinsen bezahlen muss, dann sind das 40 Euro. Und am Jahresende stehen auf meinem Konto nicht mehr 10.000 Euro, sondern nur noch 9.960 Euro. Berücksichtige ich dann noch eine Preissteigerungsrate oder Inflationsrate, wie man sie auch nennen kann, das ist die Rate oder damit wird gemessen, wie sich die Preise entwickeln. Wenn die sich also um 2% angenommen verteuern, dann sind das bezogen auf die 10.000 Euro 200 Euro. Sodass ich von meinen 10.000 Euro nur noch 9.760 Euro ausgeben kann. Und ihr könnt euch jetzt selber ausrechnen, wie euer Geld im Laufe der Zeit immer weniger wert wird. Derzeit wird in fast allen Geldhäusern mit Hochdruck daran gearbeitet, wie und wann und in welcher Höhe diese Minuszinsen eingeführt werden können. Beispielsweise wird geprüft, ob es einen Freibetrag geben soll. Gesprochen wird immer von 100.000 Euro. Oder aber es gibt auch einen Unterschied zwischen einer klassischen Spareinlage oder einer Anlage auf dem Tagesgeld oder auf dem Girokonto. Eine klassische Spareinlage ist nämlich im zivilrechtlichen Sinne eigentlich ein verzinslicher Kredit an die Bank. Dürfen dafür überhaupt Minuszinsen berechnet werden?
Nun ja, wie dem auch sei, es gibt also eine Vielzahl juristischer und geschäftspolitischer Fragestellungen, aber ich bin sicher, dass es hierauf Antworten geben wird und ich bin auch sicher, dass in Zukunft in irgendeiner Form Privatanleger für ihre Einlagen etwas bezahlen müssen. Oberflächlich betrachtet mag das wie eine dreiste Abzocke der Banken klingen. Ist es aber nicht. Die Einführung von Minuszinsen ist der puren betriebswirtschaftlichen Not geschuldet. Denn die Banken und Kreditinstitute stehen seit Jahren unter einem enormen Kosten- und Ertragsdruck. Und Banken müssen auch für ihre Einlagen wiederum bei der Zentralbank Minuszinsen bezahlen. Sie sind kürzlich erst erhöht worden auf 0,5%. Und diese zusätzlichen Belastungen werden die Banken in irgendeiner Art und Weise natürlich auffangen wollen, abfedern wollen. So wird es Gebührenerhöhungen geben an allen möglichen Stellen. Es wird Einsparungen geben im Personalbereich und das Filialnetz wird ausgedünnt. Da dies aber wahrscheinlich alles nicht ausreichen wird, um die zusätzlichen Belastungen aufzufangen, die Deutsche Bank spricht hier von 2 Milliarden Euro in den nächsten 4 Jahren, wird an der Einführung von Minuszinsen auch für die Einlagen von Privatanlegern wohl kein Weg dran vorbeiführen. Da bin ich mir relativ sicher. Warum aber verlangt denn die EZB, also die Zentralbank, überhaupt Minuszinsen von den Banken für ihre Einlagen? Ganz einfach ausgesprochen, die EZB, die Zentralbank, möchte gar nicht, dass Banken Geld anlegen, sondern sie möchte, dass diese Gelder als Kredite ausgegeben werden. Hinzu kommt diese sogenannte Nullzinspolitik, das heißt, Banken können sich Kreditmittel bei der Zentralbank zu 0% beschaffen. Animiert werden sollen dadurch Unternehmen, die sollen Kredite aufnehmen für Investitionen, um die Wirtschaft anzukurbeln. Aber auch Privatleute kommen natürlich dann in den Genuss günstiger Kreditmittel für beispielsweise den Hausbau oder für Konsumzwecke. Und auch Staaten profitieren natürlich bei der Staatsverschuldung von den niedrigen Zinsen. Begonnen hat dieser Zinslauf nach unten mit einem gigantischen Ankaufprogramm durch die Europäische Zentralbank. Die Zentralbank hat mittlerweile in Billionenhöhe Staats- und Unternehmensanleihen aufgekauft und dadurch ist sehr, sehr viel Geld, sehr viel Liquidität im Markt und diese hohe Liquidität hält das Zinsniveau auf einem niedrigen Stand. Und diese Niedrigzinspolitik, Nullzinspolitik, wie man sie auch nennen will, dürfte auch in Zukunft noch weiter andauern, auch unter der neuen Präsidentin der EZB, Frau Lagarde. Denn diese hat dies schon bereits verkündet. Was auf der einen Seite natürlich die Kreditnehmer freut, egal ob Unternehmen, Private oder Staaten, denn die können sich natürlich Kreditmittel zu historisch niedrigen Zinsen beschaffen, ärgert auf der anderen Seite die Anleger. Großanleger wie Lebensversicherungsgesellschaften, Rentenversicherungen, Pensionskassen oder Stiftungen und natürlich auch den Privatanleger. Was aber soll ich denn heute machen mit meinem Geld, wenn ich es anlegen möchte? Und dazu folgt ein weiteres Video von mir und da werde ich auf diese Problematik detailliert eingehen.
Wenn ihr dieses auch nicht verpassen wollt, dann lasst mir doch einfach ein Abo da. Und wenn euch dieser Beitrag gefallen hat, dann freue ich mich natürlich über einen Daumen hoch und ich sage Tschüss, bis nächste Woche.